Geht wieder. Kommt er einfach rein und belästigt. Und ist tot. Hey, Fertig, fertig, lustig. Ey Bro. Also, Portal steht immer noch da und ja. Musik ist viel zu laut. Ist immer noch zu. Mann, look, es glitzert. Wo glitzert? Oh shit. Ah, da glitzert, jawohl, Glycerin. Nitroglycerin ist das. Also, und da drüben ist immer noch nichts und da ist noch nichts. Wo bist jetzt du? Da oben. Ach so. Und was ist hier falsch? Oh. Ja, Da ist fertig. Achtung, vielleicht Creeper kommt. Look, wo einfach im Weizen-Ding hin. Hallo? Gehst du da raus, Kuh? Bist du voll betrunken? Aber weißt du, das ist jetzt im Fall mit 1,8 beim Verzaubern. Was? Es kostet dich nicht mehr 30 Level, wenn du 30 Level verzauberst. Du musst Sondern? einfach die 30 Level haben. Es zieht dir nur 3 ab. Was? Wenn du 33 Level hast und das Schwert auf 30 Level verzauberst, hast du nachher noch 30. Ist ja voll geil. Das habe ich jetzt vorher in der anderen Welt herausgefunden. Ich so denke, hey, ich habe doch jetzt verzaubert, ich habe immer noch 30. Ist ja konkret krass. Geil. Und hiermit herzlich willkommen bei einer neuen Folge von Let's Play Minecraft. Vanilla mit Studi und Hallo. Scheiße. Karl, genau. Karl und der weiß nicht, wie er heißt. Und irgendwo ist noch der Flecki, wenn er sich nicht platt gewalzt hat dort hinten bei der Türe. Ja, aber ich glaube, die haben wir letztes Mal schon gesucht. Also, das ist unsere Eiermaschine. Oh Scheiße, die ist schon wieder voll am Arsch. Ist ja wieder mehr als voll, Mann. Ich glaube, die sollte man wieder Ja, mal Mann, anschalten. voll. Die sollte Nein, glaube ich nicht. Oh, ich glaube auch nicht. Ups, Das ist dein Handy. Der Wecker. Ah, das ist der Wecker. Wieso hast du den Wecker gestellt am Wochenende? Keine Ahnung, zu lang schlafen ist auch nicht gut. Also ich habe nicht das Flammenmesser dabei, das Flammenschwert. Ich habe das normale Schwert dabei. Ich auch. Ja, logisch. Gehen wir mal schauen, ob wir das überhaupt noch haben. Tudelu, tudelu. Essen! Nee, nicht Essen. Werkzeug. Da, Verbrennung. Weil, das kann's nicht sein, wenn wir hier da so viele Eier haben, dann kommen keine neuen Eier und dann ist das alles Verschwendung. Verschwendung, genau. Das geht einfach nie hin. So, weg da, ich will rein. Hä? Falsch Schwert. So, jetzt. Mmm, gebranntes Bullefleisch. Mein Inventar ist sicher so voll, dass ich das gar nicht alles aufnehmen kann. Brutz, brutz. Brutzel, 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 Brutzel. Freiheit! Das ist ein Schlachtschwert. Das ist nur dazu da, zum Tier braten. Mmm, Fleisch, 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 Fleisch. So, wow, ich kann alles einsammeln. Also, dann Maschine an. Sofern sie noch funktioniert. Ach, ja. Oh, jetzt habe ich wahrscheinlich ganz Feld frei. Ups. Ist jetzt ausgeschaltet. Haha, gut, Maschine läuft. Ja, wir müssen sie einfach ein bisschen unter Kontrolle haben, sonst haben wir dann nachher 50.000 Hühner da drin. Ja, nachher schmiert wieder alles ab. Ich weiß nicht, es schmiert ab und nachher kannst du aber trotzdem irgendwann wieder rein. Also bei mir ist schon mal gegangen. Gut, ja, recht viel Fleisch jetzt. Hm. Wo bist du? Oh, Da oben. Oh, wo oben? Im Lager oben? Ich habe gerade die Truhe Nein. gehört. Nicht? Aber ich habe gerade die Truhe gehört. Bist du da oben? Ja. Ah, okay. Ah ja, du bist da oben. Gut, ich dort hat's noch ein Bullenfleisch. Hast du es gerade fallen lassen? Was machst du? Da innen braucht man keine Hühner. Bleib stehen! So, gehen die Eier runter. Also da gehen die Eier noch nicht runter. Haben wir schon viel drin? Nö. Gut, lassen wir die mal ein bisschen laufen, scheiß drauf. Warte, ins Lager geht's am schnellsten. Jetzt hat schon wieder keine mehr. Was, keine mehr? Sind alle Alle was? gestorben, aus irgendeinem Grund. Wie, alle gestorben? Ich würde aufpassen, sonst stirbst du. Also, wie gesagt, schnellster Weg ins Lager, ich glaube da. Nö, umgekehrt, da. Da. Und dann gehen wir das Essen mal reinrühren und dann haben wir wieder Platz und schließlich haben wir da eine neue Höhle, die auf uns wartet, und jetzt hat gerade ein Zombie irgendwo. Hallo? Hey, du Herzige! Wieso kommst du nicht rein? Komm doch rein! Ah, bist du so? Autsch! So ein herziger Schnügel. Was habe ich jetzt aufgesammelt? Verrottetes Fleisch. Da, Was nochmal da? eine. Nochmal eine? Aha, ja, aber der ist gross und Hallo. Blöd und alt und dumm und er bringt dich um. Entschuldigung, das war mein Fehler gewesen. Ich tue es wieder da rein, das Flammenschwert, das ist ein bisschen gefährlich. Ich kann nicht mit dem umgehen. Nein, kannst du wirklich nicht. Nein. Alter, so viel Hühnerfleisch. So viel Bulle. Was ist das da? Rohes Hammelfleisch. Kaninchen. Hammelfleisch. Was ist der Unterschied zwischen Hammelfleisch und Kaninchen? Ah, Hammel ist Schaf. Oder nicht? Keine Ahnung. Sie denken jetzt Hammelfleisch? Von der Schaf. Also, oben ist der Code Minecraft Rabbit, das ist klar, das ist der Hase. Und dann ist Minecraft Mutton. Was heißt Mutton? Gibt's Schaf neuerdings Fleisch? Ja. Okay, dann wird das wahrscheinlich Schaffleisch sein. Ja, das ist Schaffleisch. Okay. Wo haben wir das spezielle Stein jetzt rein tun eigentlich? Ah, da. Detroit. Detroit. Diorit. Detroit ist etwas anderes. Kies, Kies. Oh, wieso habe ich so viel Kies? Keine Ahnung. Ist ja brutal Ich krass. habe hure viel Müll bei mir. Ja, ich eben auch. Erde. Da. Eis Holzbrett, das bringt auch viel. So, jetzt haben wir ein bisschen mehr. Haben wir jetzt eigentlich Eisen? Haben wir mal Eisen gesammelt? Jetzt. Okay. Habe ich noch im Inventar? Nein, aber. Ah, Gold habe ich noch im Inventar. Haben wir noch irgendwo Kohle drin im Ofen? Sieht schlecht aus. Bäh! Aber ich habe doch Kohle da. Oh, das ist Feuerstein. Wo ist die Kohle? Wieso habe ich keine Kohle? Das gibt's ja gar nicht. Ah, doch da. Ich muss immer Dinge suchen da. 8 und dann rühren wir da mal Eisenerz rein. Hä? Und dann rühren wir Gold rein. So, haben wir sonst etwas zum Braten? Dann haben wir noch Cobbles. Ich glaube, ein Stack langt, der andere. Wir sind im Moment nicht an unserer konkret krassen Ding am Bauen. Glasflaschen, was sind die denn Werkzeug? Nee, wo sind Glasflaschen drin? Wieso lässt du Sonnenblumen liegen? Kannst du eigentlich mal aufhören, immer alles rumliegen lassen? Das war in der falschen Kiste gewesen. Aha, wie kannst du die richtige rein tun? Du, wo sind Glasflaschen drin? Die haben wir doch irgendwo rein tun. Ah, Glas. Sachis. Bei Glas vielleicht, ja. Ah ja, voll. Was sind jetzt? Ah, da. Ich habe viel Werkzeug. Ja, vielleicht sollte man dort mal fortrühren, was wir sicher nicht mehr brauchen. Spinnauge. Federn. Ach du Scheiße. Federn haben wir auch fast keine. Federn. Schwarzpulver. Oh, Schwarzpulver haben wir auch fast keine. Eier, Scheiße. Scheiß Eier. Jetzt mal alles raus, was Stein ist. Au! Welcher Doppel hat da die Güsselköbel in Flammen gesteckt? Oh. Wieso geht's nicht rein? Die Güsselkübel in Flammen gesteckt. Ja, es hat einfach gebrannt vor dem Güsselköbel. Meinst du so? Tust du das Feuerzeug weg? Das ist nicht für kleine Kinder. Ah, dann noch Granit. Granit Xhaka. Tsch. Und Knochen habe ich noch. Knochen, Knochen. So, und wo haben wir echt? Wieso ist Kaninchenfell in der Höhle drin? Kannst du mir das erklären? Ja, es hat vorher auch Rose bei Höhlendings drin. Nein, Ah, das Rose ist- ist bei Mobs oben gewesen. Ja, beim Mops ist Kaninchen. Wenn wir nicht eine Kiste für Tiere. Haben wir ja da hinten? Glaub. Irgendwo. Nein, nicht dann. Wie, wo haben wir denn Kuhleder hin tun? Oder haben wir das auch beim Mops rein tun? Ah, das kann schon sein. Bei Mobs, ja. Ja voll, dann kommt Kaninchenfell auch da rein. Dann was habe ich noch zum Abgehen? Nicht mehr. Wo ist Höhle? Da ist Höhle. Weil ich habe da ganz viel Scheissdreck. Scheisse Dreck. Scheissdreck. Haben wir noch Holzsticks im Inventar? Scheisse Dreck. Ja, im Inventar. Nee. Gut, machen wir neu. Wo ist unsere blöde Kiste? Nein. Holz, da. Werkbank. Ah, die ist da. Nein. Ja, jetzt hast du den müssen gehen suchen. Ja. Ah, haben sie schon gefunden. Die ist da. Wie macht man jetzt das schon wieder? So. Jo. Wow! Geht das Sparen Pfeile? Haben wir überhaupt Bogen? Wieso sieht man auch auf dem Server Skins nicht? Auf meinem sieht man es und ich habe auch 1,8. Keine Ahnung. Was ist es für einer? Ist es normaler Default Minecraft Server? Ja. Ja, dann Vanilla. weiß ich auch nicht. So, gut, haben wir jetzt alles. Ja, jetzt bin ich wieder fit. Jetzt bin ich wieder voll parat. Ich auch. Und kann man jetzt Schwerter weiter verzaubern oder Nein, nicht weiter verzaubern. weiter verzaubern kann man es nicht. Kann man nicht noch mehr drauf tun? Aber doch mit Büchern. Mit Büchern. Aha! Bücher und Numbers. Ja, voll. An Bücher haben wir, glaube ich, in dem Let's Play noch keinen gefunden. Hä? Du kannst es selber machen. Wie, die kannst du selber machen? Du hast einfach als Tisch hin, du hast das Buch hin, du hast Zauber und dann hast du etwas. Ah schon. Ja. Cool. Ja. Ah, da. Das ist so verwirrend. Früher bist du da so in die Höhle runtergekommen und jetzt kommst du in so einen riesen Raum rein. Habe ich jetzt eigentlich. Ja klar, ich bin voll parat, habe 100 Pro etwas vergessen. Ist das jetzt eine Stunde gemacht? Ich könnte mal in die Höhle schauen. Ui, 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 ui. Ah da. Marshmallow hört man auch schon wieder. Ah. Ich habe gar keinen Bogen, aber 60. Ja, wieso hast du eigentlich keinen Bogen mehr? Ah ja. Das wird jetzt Sinn. Komm mal. Kommt's wieder in den Sinn. Hallo, guten Tag. Was macht ihr denn hier unten? Das ist nicht eure Burg. Das ist unsere Burg. Hallo. Und da haben wir unseren schönen Zwischenturm. Hä? Oh, Marshmallow. Ich gehe wieder runter. Hi auch. Und da ganz hinten geht's weiter in die neue Welt. Und die neue Welt, bei der sind wir noch nicht mal an der Oberfläche gewesen, nichts. Wir haben nur mal Höhle angeschaut und dann sind wir wieder gegangen. Weil wir haben ja gesagt, wir wollen dort vielleicht auch so ein bisschen eine Basis bauen. Vor allem irgendwie etwas machen, damit man die Basis findet. Wenn wir uns dort verlaufen, dann sind wir am Arsch, Mann, dann sind wir am Arsch. So richtig am Arsch. So, ah, ich habe da ja schon ein bisschen ausgebaut gehabt, genau. Aber wo ist der Ausgang? Da. Ja, da haben wir neue Welt. Ah ja, voll, da ist irgendwie ein Ausgang. Ich glaube, wir sind da vom Monster überrascht worden, darum habe ich da Gold! Ah, und Spinni. Ach so. Was, ach so. Da unten sind. Uah, Creeper. Wo bist denn du jetzt? Ah, dort. Was, jetzt ein Creeper? Ja. Ja, okay, es ist ja verdammt dunkel. Schau mal dort hinten an, da ist ja noch gar nichts ausgeleuchtet. Ah, okay, da kann auch nichts spawnen, das ist so klein. Ah, doch, da oben. What the hell? Junge. Ah! Fuck you! Fuck you, Creeper! Fuck you! Ah, ich bleib lieber da unten. Nein, da habe ich jetzt will abbauen. Oh, hier ist Schiene. Oh, 3D-Effekt sieht schon voll geil aus. Ich habe so gelesen, es gibt spezielle 3D-Texturenpacks, gell? Dabei, das ist gar nicht Das weiss ich. Nötig. Es ist auch bei dem Texturenpack 3D, so Leiter und so Scheiß. Und Kisten und. Ja, Kannst du bitte ja. Fackeln setzen? Ich habe keine. Ah, du gehst ohne Fackel in eine Höhle, du bist genial. Dass wir da hinten gehen. Und ich glaube, wir müssen wirklich aufpassen, wo wir hinlaufen, sonst finden wir jetzt schon nicht mehr zurück. Mal. Irgendwo da unten, hä? Hm. Wow, da hockt der Spinnen am Dach oben. Oh. Stirb. So mich so verschrecken, ey. Halbes Herzkrise. Oh. Was? Drei Creeper, zwei Skelette. Oh, dann hat's auch einen Creeper. Ja, jetzt ist ein Explosion. Stirb. Hallo Creeper, Mann. Oh, jetzt hätte ich gerne einen Bogen. Ja. Wie dort oben hängt ein Skelett. Es hängt so im Spinnennetz. Arm Siech. Ah, vielleicht kann ich da über und da. Hallo! Ja, ich hilf dich, ich befreie dich. So, jetzt habe ich dich befreit. Ah, ich weiss, wo der Creeper dort hängt. Ich kann gar nicht weg wegen dem Wasser. Du tust mir so leid. Spinne. Du tust mir ja so leid. Oh, ich kann dich aber auch nicht schlagen, wenn du da rein hockst. Das weißt du. Ah, doch. Au! Das ist Zombie gewesen. So, jetzt will ich das Eisen haben. Scheiße. Habe ich noch Cobbles? Ah ja, das wäre sonst ein bisschen fail gewesen. Oh. Ohne Cobbles in der Höhle. So, und das war's auch schon der ersten Folge. Was ob's? Nichts, nichts. Minecraft Vanilla mit dem Studi. Oh. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss. Tschüss.